Wir beschreiten den gleichen Boden, aber jeder von uns ist einzigartig. Wir beschreiten den gleichen Boden, die wir in unserem Leben kennenlernen können. Wir beschreiten den gleichen Grenzen. Während es manchmal die Sprache gibt, gibt es eine Sprache, die wir in unseren Rägen haben. Das heißt, wir beschreiten die Grenzen der Welt. Wir beschreiten die Sprache, die wir in unserem Leben leben. Was du wein? Was du wein?